willkommen beim weiteren Unboxing von mir, und zwar wird es heute um den Skytech Shuriken Rev 2 gehen, den man hier immer noch sieht, verpackt von Amazon. Und ja, würde man den mal jetzt kurz auspacken. Ja, ich habe mir geholt, weil mein CPU-Kühler relativ schrottig war und laut, vor allem mit 4000 Umdrehungen pro Minute. Und ja, habe ich mich jetzt für den entschieden. Wir haben haben wir wieder Papierkram. Der kostet 27 Euro. Und ja, Papierkram, Werbung und Rechnung. Ja, 27 Euro. Sockel AM3, AM2 Plus, AM2 940 und so weiter. Und für den Intel LGA 1366. Und ja, niedrige Stufen noch, die ich jetzt nicht alle aufzählen werde, da ich den in die Beschreibung, beziehungsweise die ganzen Sockel nochmal in die Beschreibung tun werde. Ja, hier sehen wir noch mal, dass es ein 4-Pin ist mit ein 100er Lüfter, kein 120er. Und ja, wenn wir den mal kurz hier versuchen herauszupacken. Okay, da oben ist so eine Klappe. So, jetzt aufpassen. Okay, hier sind die ganzen Teile drin. Dann haben wir einmal hier den Kühlkörper plus die Heatpipes und okay. Und einmal nochmal kurz eine Beschreibung. Wenn man hier nochmal sehen kann. Ups, warum? Ja, die werde ich jetzt nicht kurz sagen. Hier haben wir nochmal einmal hier eine Warnung, dass man den Kleber wegmachen soll. Oder was steht da drauf? Ja. Dass man den kurz noch wegmachen muss, diese Folie hier. Dann einmal wie viele Heatpipes? 6 insgesamt. 3 auf jeder Seite. Hier 3 und dort 3. Dann haben wir hier einmal den 110er Lüfter. Wenn man jetzt auf Amazon geht, dann sieht man, dass da irgendwie noch so ein Staubfilter dabei ist, aber der ist nicht dabei. Ja, der ist relativ schmal. Und ja, kann man hier sehen, dass er relativ schmal ist. Und ja, der wird so jetzt senkrecht auf das Board gesetzt. Und dazu werde ich natürlich auch noch ein Video machen, wie man den befestigt. Hier hat man nochmal den 4-Pin-Stecker. Und ja, haben wir einmal die Teile für den Sockel. Hier einmal Intel und AMD. Und nochmal, ja, Wärmeleitpaste habe ich aber schon. Und ja, das war's eigentlich auch schon von dem Video. Und man sieht sich beim nächsten Video. Ciao.